Schalten aus. Ach so, der Koll. So, da hebt der Koll schun. Der macht en Schneeengel. Der Terrorist. Was blären Sie, hä? Jobi. Unten ist der Kühlschrank. Mikey, essen. Die genauso. Die Reste müssen mer weggeben. Sonst vergammelt se. Ein Iglo, nein. Einen Meteor herbeirufen. Ja, spinnt die, ha? Pass auf. Jetzt tut's mir e bissel net gau voll. Miserabel, ja, sag einmal. Um Gottes Willen. Oh, Scheiße, die mag net schlafen. Warum net? Geh mit da, Vieh. Ich glaub, da is besser, gell? Der Hund is nämlich lämmer gesagt. Durch en Gammelbärt. Aputak. Ja, sag mal, Hubertus. Jetzt zertrümmert draußen die Steine, gell? Ja, sag mal, Karl, was ist los? Er verzweifelt, hä? Der Gammelbärt hat Geburtstag. Was, schon wieder? Ich glaub, das waren noch 3 Tage, oder? Na gut, 2 Tage. Wer huppt denn da? Sag mal. Eine Fahrgemeinschaft. Wer muss denn raus? Freiwillige vor. Da will jetzt gar keiner. Oschi, ab in die Arbeit. Die streiken alle, gell? Das arbeitsscheiche Gesindel. Wagno! Engelskuchen, pass auf. Den lesen wir. Dann machen wir en Kuchen. Bei Ambrosia dauert noch e bissel. Da muss erst der Frühling kommen. Sag mal, Hubertus. Wollt du net aufs Klo, hä? Nein, net abziehen. Brunzen gehen. Aber richtig brunzen. Was, Foto? Nein. So, Mikey, magst du schlafen gehen, hä? Da oben war Platz. Ja, der Nächste. Er muss net raus. Ja, so, sieh da. Pass auf. Das hauen wir mal weg, gell? Das Klump. Zitrin. Lass mal schleifen. Raus aus dem Schlamm. Das muss ich noch lesen, gell? Hat der Kohl schon? Und der Mikey schlaft. Ja, gibt's das, hä? Gott sei Dank. Dann steigt mal wieder seine Laune. Wir nehmen Zeit. Und die Uschi kriegt e Gehaltserhöhung. Jawohl. Des loss i ma eigeh. Einen Fremden auf charmante Weise begrüßen. Wie muss des sei? Berichteverfasserin. In der Wirtschaft. Ja gut. Der Hubertus, wo tut denn der? Lesen, was is da drinnen, der Miglo? Wenn er meint. Neue Vorgehensweise vorschlagen. Geht schon mal. Die Blair. Wo wohnt die Blair? Ah, do oben. Im Schlafanzug. Ja, spinnt die, ha? Allerdings muss ich zugeben, der Gammelbär hat nix gelernt, gell? Der arme Hund. Aber ich glaub, da drinnen kann man nicht lernen. Pass ma uff. Der Gammelbär hat bald Geburtstag. Das heißt, wir brauchen en Kuche. Ein Kuche muss her. Und zwar haben wir den. Da drin, gell? Ein infernaler Geburtstagskuchen. Geht schon mal. Duhoink. Nitso. Da soll man das meckert sie, ha? Wahlgeheimnis. Ja gut, mache ma. Die freuen sich, wenn ein Außerirdischer vorbeischaut. Fünf-Sterne-Köchin. Die möcht Köchin werden. Und was tut die? In der Politik. Oh. Mann, schaut schlecht aus. Zwischen 16 und 21 Uhr. Und wann die aus? Um 15 Uhr. So, mal das Rathaus, wo die sich immer. Ah, da is. Und zwar kann ich da meinen Namen ändern. Der is furchtbar, gell? Unaussprechlich. Braucht en Gscheiten. Und da weiß ich schon was. Das is ja Geburtstag. Der Gammelbär wird zum Kind. Der Domingo, schön, der feiert auch mit. Und Donny Lakers. Der Gammelbär. Kinder müssen erzogen werden. Bei mir nicht, gell? Oh Gott, der stinkt. Na gut. Ein stinkender Gammelbär. Das passt doch richtig. Haben wir die Carla, die meckert dauernd. Ja, genauso, ja, so mal. Hubertus. Beherrsch dich. Wahrscheinlich haut er gleich die ganze Theken zusammen. Was tut denn sie, ha? Wo macht denn die Brotzeit? Am Pool draußen, ha? Vorsicht, Post. So, die Wintersonn is heraußen. Das is e Geschenk von der Cornelia Grusel. Do spinnt die, ha? Eine heimliche Verehrerin. Der Gammelbärt. Aussehen ändern. Der muss ich anpassen, gell? Der gefällt mir net. Einen Kurs in der Fähigkeit Logik belegen. So mal. Er macht dann auf Einstein. Er meckert den ganzen Tag, gell? Typisch. Weiß gar net warum. Domingo, schleich di. Ich muss net, dass er mir dabei zuschaut, gell? Der Schlingel. Dann brauch ich ja für den Gammelbärt e Bett, oder? Wobei, eins is ja übrig, gell? Das geht schon. Dann schlaft er halt einfach am Speichermarkt. Da muss er durch. Oh Gott, was hat er gemacht, schön? Geht schon mal gut los. Das erste Mal geduscht und gleich die Dusche im Arsch. Das is der Gammelbärt. Und den müssen wir e bissel anpassen. Ja, was soll denn das? Schau das an. Ein Haarverschnitt. Wobei, kannt man eigentlich machen, oder? Ein Römer. Ein falscher Römer. Pass auf, er kriegt einen Hut. Seht das? Aber in Braun, oder? Geht schon mal. Seht das, das langt schon. Ja gut, passt. Das is der familieneigene Country Boy. Sag mal, Barbara oder Domingo. Es gibt was zum Reparieren. Der schaut grad schon, der Trottel. Nicht mehr. Ja, du da. Wo haben wir denn? Quatsch mal voll, gell? Gut, dass ich auskennt. Der Christopher Steele, nein. Der bescheuerte Superman. Einen Fremden begrüßen. Was ist passiert? Namensänderung, pass auf. Und zwar heißt er jetzt H1-35. Check das. Und der Nachname bleibt, gell? H1-35. Das kann man sich leichter merken. Und die ist befördert worden. Auszählerin von Stimmzetteln. Na gut. Jeder fängt einmal klee an. Und da ist wieder Fräulein H1-35. Was, Katie Coker? Du gehst aber nicht rein, gell? Draußen bleiben. Einheizen, nein. Mag nicht tanzen.